Ja, guck mal. Dein Mann wird mich ficken, wenn ich mit ihm abends saufen gehen will. Guck dir mal meinen Arsch an. Du sagst mir, ich bin ein Schwuchtel. Dein Arsch hat so viel Tellung, Linde, so ganz heimgehen, du Bitch. Ganz billig. Wirklich, das meinst du, warum ich nie zunehmen will. Weil ich genau weiß, dieser Arsch, der ist auf Engdemann steckt, Freund. Den hat deine Frau nicht mehr. Den Lappen, der da unten hängt. Dann sagst du auch noch, Buh, zu mir, du Bitch. Du sagst zu mir, Buh. Du, da stell dich hier hoch mit einem fetten, schwammlichen Arsch, Magmetlob-Fan und mess das mal mit meinem Arsch. Mess das mal mit meinem Arsch. Da musst du aber auch treffen. Genau das wollte ich. Es kommt kein anderer Trottel außer Magmetlob hierher. Und das ist wirklich mit dem, was ich mich messen muss, das macht mich nicht schwach, das macht mich noch stärker. Die Arme-Reihe ist wirklich meine Freundlichkeit da vorne. Echt. Ganz arm. Aber irgendwann muss man sich diese Scheiße auch geben. Ja, sogar.